So, wie sollen jetzt diese vier Hüterinnen finden? Eine Aphodilien Äh, Aphodilengrund Äh, begrabene Höhle der Stille Bereas Zuflucht Oase der Toten Hellen und Bereas Zuflucht versunkenen Stund des Stücks So Das Problem, was ich habe, ist Wo ist das? Wow Oh no Oh no Okay. Wow. Okay. Okay. Ich habe das Gefühl, im Illusion ist das alles ein bisschen härter. Das heißt, ich muss mich mal, glaube ich, eher von da oben. Von da. Ja. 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 so ist heute jetzt mal alles so schön vergiftet wobei dem einen dürfte das nicht interessieren hey shit müssen wir stehen okay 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 Unglaublich. Oh, endlich. Du, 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 du. Du, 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 du. Dann wäre jemand... Richtig. Von wo sind wir jetzt gegangen? Von Danach da? Okay. Nee, dann wird der hier als erstes. Und drauf und hin da. Oto. Wo bin ich jetzt eigentlich hingeritten? Komplett falsch. Komplett falsch. Da muss ich lang. Da muss ich lang. Und los geht's. Also erstmal hier. Die Drei-Gipfel-Kreuzung. Gucken wir, okay. Wie gesagt, ich muss das jetzt erstmal hier alles ein bisschen erkunden. Dann wollen wir mal. Komm schon. Los. Gucken wir uns weg. Gucken wir uns weg. Ah, so. Okay. Okay. So ganz langsam. Dulkaliens-Vermächtnis. Was. Was für die den Grund? Zuflucht. Und nochmal Zuflucht. Eigentlich sind wir jetzt schon. Äh. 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 Viel zu weit. Sind wir von. Äh. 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 Ach, da oben? Äh. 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 Persephone aus Marmor. Zerschöre Marmorjungfern. Naja, das kenn ich ja. Äh. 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 Die Gegend wird gut bewacht. Äh. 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 Ja, soll ich auch meinen. Teleportieren wir uns mal nach oben. Aus der Blutlinie. Okay. Mopsen wollen wir hier. Starb der Isu. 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 Starb der Isu.